Okay, Freunde, 2022, weiter geht's bei Dead Island. Pass auf, wie is die Lage? Will, kennt di do aus? Nicky? Der steht grad e bissel blöd rum. So, pass auf, meine Aufgaben. Wo sind die? Dämonische Wissenschaft. Die Hauptquest. Aber zum Warmwerden machen wir das da. Verrottendes Fleisch. Schauen wir mal, wo das Fleisch fault. So, da muss ich jetzt in die Richtung. Wer? Der Wissenschaftler? Die Schnauze. Krieg die Krise, du. Halt die Schnauze, Nicky. Da musst du e bissel nachtreten. Ja, ich sag immer, ich muss do uff, ja? Pass auf, da vor mir. Wenn die Kisten geht. Na gut, geht nicht. Scheiße. Na gut, wir joggen. Soll gesund sei, hat man noch gesagt. Was sagt er dann? Geht was so? So, ja. Da unten grunzen sie rum. Die berühmt-berüchtigten Grunz-Zombies. Oh Gott. Wer? Ja, gut, die haben wir da. Die da schlag ich schon. Die Knüppel in den Sack. Ja, so, mehr hat er mich auch gedroschen, über Bruck. Ja, gut. Renne. Jawohl, K.o. gegangen. Noch nicht ganz. Jetzt ist er K.o. Der genagelte Knüppel. Ich glaub, der taugt nix. Was haben wir da? So. Eine Messerbombe. Oleander, nimm mit. Wollt der nicht einer haben? Kann das sein? Der Oleander. Na gut. Scheiß auf den Oleander. Hätt schwören können, das wär deine Quest gewesen. Wo muss ich dann hin? Da hin. Freunde der Nacht. Bin ich da. Bin zum Raff aufgelegt. Ja gut, geschnetzelt. Hat noch jemand Hunger? Pass auf, der Knüppel aus dem Sack. Oh, da jemand daheim. Weil er so blärt. Da juckt ihn gar nix. Ja, Freunde. He's trying to kill me! Scheiße. Eindeutig K.o. gegangen. Ja, pass auf, die Burschen werden e bissel lästig. Das Dumme ist, mein Waffenarsenal lässt zu wünschen übrig. Fuck yeah. Komm her, kaputt treten. So, Haxen ab. Messer in den Sack. Den nemmen ma mit. Ja, Freunde, gibt en Durchlauf. Den überrenn ich grad noch. Die dumme Sau. Weg das. Oh. So, der schnelle Bengel. Wart emol. Der bietet sich mir an. Die dumme Sau. Ja, pass auf. Der war der Knüppel. Und jetzt, wo muss ich denn hin? Do ei. Guter Mann, bist du daheim? Reiniger, ja, den brauch ich. Ganz dringend. Im Fernsehen läuft auch nix. Also der übliche Scheiß. Gewebeprobe, also. War das alles? Noch nicht ganz, gell? Ausschnitt. Can't hurt to look. Die zweite Gewebeprobe. Wo haben wir die? Die hat sich da eingesperrt. Ich glaub, der ist beim Scheißen. Zombie, Schluss mit der Scheißerei. Da bin ich jetzt. Bin die Putzfrau. Soll ich wischen? Ja, du lieber Gott. So, das ist Kreuz gebrochen. An der Kloschüssel. Pass auf, die Probe hab ich, oder? Abmarsch. Genug geprobt. Und mit der Probe muss ich zurück zum Nick, oder? Hat er gesagt. Du, wart einmal, Brotzeit. Nach der Plagerei brauch ich en Snack. Okay, Mann, wo ist er denn? Ganz hinten wieder. Der Joel. Was hat denn der? Pass auf, den Schrott kann ich verkaufen. Und diesen Krempel hat er. Die Schrotflinte. Munition hab ich selber. Bringt mir gar nix. Brauch ich dazu mal eine Flinte. Pass auf, Mann. Deine bescheuerten Proben hab ich. Very impressive. Thank you. This may furnish a few pieces still missing from the puzzle. Dafür krieg ich jetzt eine Magnum. Geil, wart einmal. Die Muni kann ich brauchen. Taugt die was? Der Schaden 78, kann das sein? Oder sie? Wobei, unbedingt besser nicht, gell? Aber schaut besser aus. Pass auf, da wirf ich. Ja, wirf die weg. Magnum. Hey, das hat mehr Stil. Auch wenn's grad sechs Schuss hat. So, pass auf. Jetzt marschieren wir. Die große Kiste mit Chemikalien. Stanley. Wo soll denn des sei? Mister Stanley. Ich glaab nicht uff die Karten. Gehn mer do mol. Wobei, ich glaab, ich muss den annern noch helfen, oder? Kann des sei? Was sagt er dann? Hilf den Wissenschaftlern. Scheiße. Muss ich mache. Mache mer des do. Schlepp ich doch die Kisten. Moment. En Drink fällig. So, pass uff, die Kiste aus em Labor. Die liegt do hinten irgendwo rum. Hallo Zombies. Daheim, schun gell? Fuck, die Frau bleibt liegen. So krieg ich den Anfall. Schnauze. Unnötige Diskussion will mer nicht. Wart emol. Der Lümmel. So, pass uff, die Kiste. Des is die Kiste mit Brotzeit. Und die befindt sich do drin. Ach so, der möcht do drüber. Halt mol, guter Mann. Du, geh. Hinterstehn. Oh. Des Mal hat er mir gfallen. Ja, mir hat des aa nicht gfallen. Bei der, die Kiste, welche? Ach so, do drin. Damn, I need to sit down. Bumm, mach zu. Die do schlag ich alle. Wahrscheinlich, ja. Ganz harter Bruder. Ausgebrudert. Aber hallo. Hier is wieder Johnny Boy. Molly, jawohl. So, er bleibt do liegen. Der Molly, ja, krieg ich den? Scheinbar nicht. Bei der Kiste. Nur Kisten? So. En Kanister Chemikalien. Ja gut, wenn's nötig is. Oder kummt noch was? Mir schwan Übles. Wahrscheinlich werren's gleich kemmen, oder? In Rudeln. Keine Sau? Gibt es, ha? Okay, Buam, bin zurück. Den Chemikalien. Ja, pass auf, wir wollten den Scheiß haben. Natürlich einer von den Hamperern da hinten, gell? Damit du wieder komplett hinterrennen musst. Aha, her da. Ja, Mann, wo soll ich den hinschmeißen? Oder? Ach so, da möcht ich das haben. Oder hinpacken. Weg das. Gekonnter Einpacker. That's it. Yes, you did it! Getting better at this. Der Todespirscher im Bauplan. Nehmen wir. Und dann hab ich noch einen Stufenaufstieg. Dann sind wir auf Stufe 30. Ja, die Frage, was gönnen wir denn? Zusätzliche Gesundheit. Brauchen wir das? Erhöht die Haltbarkeit modifizierter Waffen. Nimm das da. Ich mein, rumwerfen dann öfters.